So. Ich bin zurück. Ich hoffe, dass es jetzt tut, sonst fange ich an heulen, gell? Aber richtig hart. Ich geh ins Loch. Aber richtig. Okay, da. Schließen. Okay, ich habe noch 0 Zuschauer. Sad Life. Du, du, du. Warten eine Minute. Okay. Jetzt. Okay. So. Also. Was ich wollte sagen ist, jetzt müssen wir etwas bestellen, weil ich möchte eigentlich das Auto nicht mit dem Shit-Bucket da zusammen dingseln, weil das geht hure lang. Und das ist hure mühsam und ja. Also ich habe Superkräfte, ich kann mich durch Autotüren mit meinem Kopf. Aber es ist secret, okay? Erzählt es niemandem. Und der, den ihr die ganze Zeit hören mit der Kettensäge. Das ist der Hans-Peter. Mein Nachbar. Ich habe ihn nicht gern. Er tut immer mit seiner dummen Kettensäge mich nerven. Jetzt, ups. Okay, jetzt richtig reinsitzen. So, Auto starten. Ups. Auto noch nicht starten. Jetzt erstmal vorglühen lassen, bis das Lämpchen da weg ist. In dieser Zeit können wir ja schnell Steer left, steer right, Gas geben, Brake. Wo ist die Kupplung? So. Okay. First, second, third. Okay. Das haben wir gemacht. Das machen wir da. Okay. Dann haben wir das alles gemacht. Autoclutch, no, genau. Okay. Jetzt muss ich noch schnell meine Lenkradeinstellungen. Das könnt ihr jetzt nicht sehen. Eigenschaften. Yay! Genau. Zettel, kannst du bitte... Also, angurten. Safety first und so, habe ich gehört. Dann, ich hoffe, es ist nicht zu laut bei euch. Weil sonst fange ich an zu brüllen. Internet, kannst du aufhören? Danke. Sehr nett. Nochmal schnell in die Einstellungen. Sorry, Leute. So. Jetzt können wir losfahren. Ich sollte vielleicht nicht Handy und ficken. Ist natürlich extra gemacht. Ja, es sollte gehen mit der Zeit, die Lautstärke. Aber just, wir schauen und sonst. Okay. Ich hoffe, wir sterben nicht. Was durchaus passieren kann in dem Spiel. Sorry, Leute, aber in gewissen Sachen bin ich Perfektionist. Und ja. So. Let's cruise to the shop. Und falls es zu laut ist, müsst ihr sagen, dann kann ich ein bisschen leiser machen. Falls ich jetzt nicht so viel rede, ich konzentriere mich gerade wie Sau, dass ich nicht stirb. Also ja. Oh. Actually, hello. Ich bin ein super Fahrer. Oh mein Gott, wieso muss das so schwierig sein, in dem Spiel zum Autofahren? Oder ich bin einfach dumm und unfähig. Kann auch sein. Ich stecke nicht fest, oder? Okay. Der Zug kommt. Was ist das? Das weiß ich nicht. Das tun wir auch ganz zurück. Dann da. Jetzt Live-Chat und so. Also ihr könnt dann schon gerne Sachen in den Chat schreiben. Also ja, just saying. Ist da Mann, oh mein Gott. Pädophil! Ich bin irgendwie mega müde. Keine Ahnung, warum. Okay, ich bin 2 Uhr schlafen und um 7 Uhr aufgewacht, aber egal. Oh my God. Wer da fahren kann, wer in diesem Game fahren kann, hat im Leben etwas erreicht. Nein, sagen wir so, wer in diesem Game nicht stirbt, hat etwas erreicht. Oh, ups. Wer muss schon schauen, ob Verkehr kommt? Ich nicht. By the way, wir fangen jetzt von ganz vorne an. Wir müssen noch das ganze Auto zusammenbauen. Dann in MFK. Und dann ein bisschen optimieren, weißt du? Es sind legit drei Leute, die meinen Stream schauen, aber nur jemand schreibt und das ist Bea. Schlecht. Nein, Spaß, ich kann euch gerne Leute bleiben. Hab Bock auf Musik. Taksihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein Oh my god, yhdistyksen. Oh my god, oh my god. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa Se on mun, tarkoitan niinku keikkapaikkoja, että mitä tuli. Das mit der Musik lassen wir, habe ich so. Seit wann ist da eine Brücke? Disco Pogo Auto. Bin halt True Fan. Ja, ich schwöre. Hol alle deine Kollegen, Bea. Alle. Alle Kollegen, die du gerne hast, sollen zu mir schauen. Und zuschauen. Wie wär's, wenn du mal lenkst, Auto? Und dass ich etwas sagen möchte, aber ja. Okay. Oh, hure Herr. Nein. Nein, du hast Kollegen, du hast Kollegen. Hä, kommt echt keine Musik? Elämä. No mikä? No arvaa, Wir laula hören jetzt einfach das. No vaikka 100. No sekin on ihan hyvä luku. Mutta siihen pitää laittaa yksi nolla perään. Siehst du, jemand, oh mein Gott, der, 1000. Jemand gibt's. 1000 naista. Se on se luku. Ja ei mulla nyt kovinkaan kauan ole siitä se. 1 0 0 0. Oh mein Gott, oh mein Gott, Jesus. On nolla. Der Santa Maria. Ykkönen ees. Se on aika kova juttu. Ja mulla on uusi levy tulossa. Oh, 100 hello. Kertoo minun rakkaudesta meihin naisiin. Ja siitä on So, schon keine Lust mehr auf den Typ. Oh mein Gott, der ist in mich hineingefahren. Ei saatana. Vitun dorka. Okay. Und zum Glück bin ich angegurtet gewesen, liebe Kinder. Safety first. Just Tom. Ah, ich glaube, dich kenne ich noch. Ich glaub's, ich bin mir nicht sicher. Okay, und jetzt machen wir Tokyo Drift. Oh, doch nicht, doch nicht. Okay, doch. Hallo Tom. Oh, Bus, Bitch ba. Okay. Ist da drinnen? Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon Nein, kauppaan. Sexuelle Belästigung. Punkt. Police, Police! Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Oh fuck, ich muss eh hinterher fahren. Jetzt seht ihr Alessios. Hoi Bea. Jetzt seht ihr Alessio seine Retourfahrskills. Ja, ich weiß schon, wer du bist. Du hast mit mir The Crew gespielt. Oh, ups. Ich habe Angst, dass ich sterbe. Yeah. Oh. Ups. Okay. So. Oh, Ficke! Ah, das Auto springt gut an im Moment. Nein, Forza Horizon 4 habe ich nicht. Ich bin broke. Ich muss go anschaffen. Ha. The fuck. Open up this beach. Unfähig muss man sein. MPÖ. MPÖ. Was ist das? The fuck? Okay. Ich habe keine Ahnung, was ich gerade gedacht habe. Ich weiß nicht, ob das Diesel ist oder nicht. Schauen wir, ob das Auto anspringt. Oh, ich habe einen Gang drin. Ups. Ach nein. Bitte stell nicht ab. Wehe, ich muss heilaufen. So, Leute. Pö ist Heizungsöl. Ah. Gut zu wissen. Also ich finde den Namen mega cool. Pö. Ich gehe ein bisschen im Pö tanken. Ja. Ja, voll. Der Moment, wenn du nur... Bea, lebst du überhaupt noch? Okay. So. Jetzt gehen wir da rein. Hi Felicia. Okay. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan. Shut the fuck up. Oh, habe ich so viel? Voi vittujen kevät! Ei sinua taida ihan varoa olla. Minun pitäisi tuo pubi aukasta ihan kohta, niin No, ei jos sulla jaksa jotain katsoa vielä sun on, niin nyt naamaa. olisi hyvä aika ostaa. Oh, Ficke, ich habe doch nicht überlegt, dass ich so wenig Geld habe. Fuck. Weißt du was? Du stinkst. Vitun dorka. Miten hieno se on? Da. Haluatko, että ei helvetti, et kai nyt saatana kusen lattialle. Aikuinen ihminen. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Dein Benzin, das zahle ich dir nicht. Das kannst du dir schön in deinen Po stecken. Dein Pö. Okay. Auto läuft. Safety first. Let's go, bitches. Jetzt machen wir richtig eine auf Tokyo Drift. Schnell 30 gehabt, wegen Mutter und so. Ja, was habe ich machen? Ah ja, voll. Eine Minute schnell, warten schnell, besser gesagt. Deutsch ist immer noch ein bisschen kompliziert. So. Ich komme gerade weiter. Wir fahren gerade weiter. So, habe ich das auf Stumm? Ich hoffe es nicht. Okay. Ich hoffe, du hörst mich jetzt besser. Ist halt, der scheiß Diesel ist halt... Nein. Ich liebe Diesel, aber der ist halt hure laut. Okay, ich hoffe, es geht jetzt so für euch, weil sonst... Age of... What? Age of Civilization. Hello, my friend. Also, ich sollte Englischlehrer werden. So. Wo bin ich gewesen? Genau, wir fahren jetzt heim. Dann hoffe ich, dass ich Gülleaufträge habe, weil sonst bin ich dezent am Arsch. Und ja. Oh, vielleicht hat sie jetzt Musik. Oh ja. Okay. Okay. Ja, Supernatural, meine Lieblingsserie. Oh mein Gott. Ja. Sicher kenne ich Supernatural, oh mein Gott. Ja. Du auch, obviously, Alessio. Okay. Oh, hell no! Der Bus ist robust. Finde ich gut. Fahren wir weiter. Beste, was es je hat, gibt's, ich schwöre. Vor allem Dean und der Impala. Und Castiel, aber hauptsächlich der Impala und Dean. Seht ihr, ich blinke sogar. Ich bin so ein unaufmerksamer Fahrer. Oh, hey Bitch. So. Ich schwöre, ich lebe, ich will einen Impala, ich will einen Impala. Ich habe gesagt, ich werde ein fucking Ho, nur zum den Impala bekommen. Aber ja. Bei welcher? Was bei welcher? Aha, bei welcher Staffel? Ja, ich habe alle durchgeschaut, ich warte auf die 14. Ich habe es jetzt schon zweimal durchgeschaut. Vielleicht sogar jetzt noch das dritte Mal. YOLO. Im Oktober, am 11. kommt Staffel 14. Ich bin schon so gespannt. Ich bin so gespannt. Bei der 5. Ja, dann hast du noch. Dann kommen noch coole Sachen auf dich zu. Ich habe so Angst, dass ich sterbe, gell? Das ist abnormal. Bitte nicht sterben, Alessio. Ja, kannst dich echt freuen. Schaust du seit Anfang an zu? Weil wenn ja, dann hast du meinen Nachnamen ja gesehen, den ich hier angegeben habe. Okay! Hey Leute, wir haben es Geschafft. Ohne sterben. Ich mache Fortschritt. Okay. Dann müssen wir schnell zum Briefkasten laufen. Immerhin etwas. Also ich möchte ja nichts sagen, aber ich möchte ja nichts sagen, aber ich schwöre, mein Deutsch ist auch so shit, gell? Telefon, ich habe Fame. Ja, da bin ich. Du hast mich nicht ausreden lassen. Bitch. The fuck? Okay. Jetzt. Open up the door. Open up this door. Das ist eine Lampe, Leute. Ich schwöre, du bist eh der Mauro. Mauro, gang weg. Ein schön, dann bist du jemand aus meiner Klasse. Du, dann ist das Blockierknopf. Wo ist der Blockierknopf? Essen haben wir. What the hell? Aha. Ein Stromzähler. Die fucking Eule regt mich auf. Ich hole das Gewehr, um sie zu erschiessen. Natürlich nicht. Ich bin nicht gewalttätig oder so. Scheiß Flüge. Etwas habe ich schon mal montiert. Ich bin so stolz auf mich. Who the fuck are you? Ich schwöre, Mauro, wenn du bist, gell? Nein. Ich schwöre, Stream abbrechen. Ciao, Leben. Nein, ich habe echt keine Idee, wer du sein könntest. Also sag's mir bitte, danke. Ich würde sagen, wir fangen schon mal ein bisschen an. Mit Bauen, oder nicht? Hey Bea. Leute, das ist eine Uhr. Man sieht, ich kenne mich aus mit Autos. Okay. Jetzt. Soll ich schon anfangen? Ja, komm. Let's do that shit, bitches. Als ob du der Yannick L. bist. Eh nicht. Du wirst dann mit Craftspark schreiben. Weil, bitch the fuck. Mit Craftspark bist du ein Admin bei mir. Also, the fuck. Ich hol mal meinen Träger. Jenny, Wolle. Schaust du wirklich Supernatural? Also wenn's du bist, was ich ja nicht weiss, weil obviously, ich wäre komisch, aber ja. Open up that door! Oh nein, das ist der falsche. Ups. Ring, ring, here's Dora. Oh mein Gott, können der... Ja, nix schlecht, fang an Supernatural schauen. Oh mein Gott, ich hab echt gedacht, du bist der Mauro, ich so... Hell the fuck no! Oh. Oh Gott, kennen Sie die Sendung Der kleine rote Traktor? Oh! Es ist doch der Mauro. Mauro, warum schreibst du mir? Stop. Ich weiß nicht, wer es ist. Entweder ist der... Es ist eh nicht der Yannick, er ist eh der Mauro. Mauro einfach nicht. Oh mein Gott, Mauro, stop, ich blockiere dich. Ich habe gerade zweimal nacheinander müssen nüssen. Das ist sehr belastend. Boah, Entschuldigung. Oh mein Gott, Mauro, stop! Danke, Bea. Danke schön. Und von wo weißt du, dass ich einen YouTube-Channel habe, Mauro? Von wo? Ey, Mauro, du machst mir so Angst, gell? Danke, Bea. So, dich lassen wir einfach laufen. Wir wollen es ja da realistisch behalten. Benzinkanister tun wir so. So. Wo kann ich den... Ich darf nicht fluchen. Nicht so viel, mindestens. Ich stecke ihn einfach da rein. Oh! Hey! Ich schwöre, Mauro, stop! Das ist too much. Ich schlage dich. Mauro, ich weiss, wo du wohnst. Das sollte dir viel mehr Angst machen, wenn ich mit meinem Baseballschläger komme. Nein, Spaß, Mauro, das würde ich nie machen. Leute, falls ich vergewaltigt werde, der Mauro Müller war es. Bitte Strafanzeige machen. Parking Brake. Oh! Ups. Ach, Koffer, Tommy! Ich muss jetzt rückwärts fahren. Oh, rape! Fuck. Eskalation. Scheiße. Nein, warum immer mir? Warum? Wir gehen auch speichern. Ihr seht, ich bin ein Profi. Ja, geil. Meine Scheibe vom Auto. Dort. Ich kann schlafen. Suck my ass. Ai, ai, ai. Good morning, sunshine. Oh, ich bin im Auto drin. Schon gut, Bia. Oh ja, Bia, ich schwöre. Was? Das war meine Scheibe. Scheiben sind eh überbewertet. Braucht eh keine Sau. And pushing! I am pushing! Pushing! Rape. I have to... Oh no! I push too much! No! Nein, ich warte. Oh no! Okay. Mhm. Aha, okay. Let's try it again. Oh, stop. Okay, wo stecke ich denn rein? Da. Dann wird er von hinten angelüpft. Mauro, bist das for real, du? Ja, ich glaube, das bist for real, du. Okay, und jetzt? Hoffen wir, dass es jetzt klappt. Einfach pushen. Schieben, schieben, schieben. Oh mein Gott, wieso wird mein Auto so geraped? Oh, hell, the fuck. Meine lieben Damen und Herren, Sie sehen, heute läuft alles perfekt. Ich bin nicht so ein Assi. Hä, Mauro, wieso ja? Was? What is your problem? Meine lieben Damen und Herren. Oh, hat's geklappt? Yes! Oh mein Gott, okay. Du steckst jetzt irgendwie da drin fest, Wagenheber, aber who cares? Okay, jetzt wissen wir was? Ich mach's anders. Oh! That was surprise. Ah, gut. Meine Hand tut, mein Arm, aka mein Handgelenk tut weh. RIP. Meine Scheibe ist schon wieder kaputt gegangen. Aber, just like I said, I don't need this bitch. Now I'm going to sleep. Forever. I will not go and repair the car. Mauro, bist du noch drin? Wissen ihr was? Du! Ich kann das Auto auch einfach so machen. Ich komme gerade Leute. Ich bin in diesem Stream mega weit gekommen, habt ihr es gemerkt? Was brauche ich für einen Schlüssel? Zehner geht immer, okay? Merken euch das, Leute. Ein Zehner geht immer. Ausser in dem Fall. Ist ein Ölver. Ich glaube, es ist ein Ölver. Nein, ich glaube, es ist ein 9er. Oder? Mobbing. Ah, doch ein Zehner. Bea, bist du noch drin? Sorry, Leute. Nochmal eine kurze Unterbrechung. Wow, wir haben schon 2 Schrauben angezogen. Mauro, bist du noch drin? Ich glaube eben nicht. Haha. Ha, wir haben etwas abgebaut. Jetzt. Front left. Alessio kann Englisch. Yay. Zwei Wochen. 2 Wochen. Du meinst wohl 2 Jahrtausend. Oh, Auto, stop. Stell dir mal vor, das Auto geht auf dich so. Psych. Und du so. YOLO. Müssen wir... Oh, stop! Wissen wir was? Ich mache zuerst die eine Seite fertig. Und nachher die andere. Weil sonst muss ich immer so viel laufen und ich bin auch im Spiel full as fuck. Ich brauche eine Bremsscheibe. Mit der Bremsscheibe, Leute, müssen ganz sorgfältig umgehen. Ups. Ganz sorgfältig, Leute. Oh mein Gott. Okay, wo habe ich hier eine Schraube? Ah, hier unten. Aber diese Schraube... Was ist das für eine Grösse? Oh, jetzt finde ich die Grösse nicht. Okay, Leute, etwas müsst ihr über mich wissen. Ich habe keine Geduld. So Sachen machen mich legit aggressiv as hell. Nein! Leute, sorry. Mein Internet. Mein Internet. Ey Leute, mein Internet. Oh, ich kann noch nie Deutsch können. Mein Internet ist gerade legit am Abkacken. Es tut mir leid. Ich habe auf dem Handy so schlechtes Internet, gell? So eine richtige Bambusröhre. Wie der Nico. Nico, falls du das siehst. Grüßli! Sorgfältig umgehen mit der Scheibenbremse, gell? Mit der Bremsscheibe. Ich bin so lustig. Okay. First of all. Second of all. And third of all. Wieder vorsichtig umgehen mit eurer Bremse. WhatsApp, verbind dich bitte. Okay, an die zwei Zuschauer, die noch da sind. Hey, ich bin Alessio. Ich bin komisch, ich bin crazy. Hey. Jetzt das da. Ficke! Okay, und jetzt. Die Bremse ran tun. Fuck. So. Die Schraube in der Mitte tun wir noch nicht anziehen, weil dort kommen die Antriebswellen dran, wenn ich den Motor drin habe. Und die muss ich dann erst dann zusammenziehen, anziehen. Okay, jetzt... Oh, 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 oh. Hell no. Ich has mir... Fuck. Move, bitch. Okay. Okay. Das sind, glaube ich, 9er Schrauben. Also, ich brauche einen 9er Schraubenzieher. Oh yeah. Ihr wisst, was ich meine. Das ist angezogen. Das ist angezogen. Das ist angezogen. Und das. Jetzt, ich glaube, das sind Querlenker. Korrigiert mich, wenn ich falsch liege. Aber es sollten Querlenker sein. Oder die Lenkstange. Lenkkuppelstange oder wie die heißt. Oder Manschetten. Sind das Manschetten? Ich habe keine Ahnung. Oh ja, voll. Das muss ja auch noch eingebaut werden. Ups, front left. Oh, hell no. Bitte. Oh mein Gott, ich bin gerade so verschrocken, gell. Okay. Jetzt. Das ist schon mal dran gebaut. Jetzt, ich glaube, das sind glaube ich Achter. Sind es doch nicht. Hallo, Schraube. Du Bitch. Ah, nein, Spaß, ich hätte dich gerne schrauben, du bist ganz eine gute. Okay. Ist das... Oh mein Gott, bin ich gerade verschrocken. Also, falls ihr es noch nicht mitbekommen habt, ich bin sehr erschrecklich, okay. Don't judge me. Jetzt ist das, glaube ich, ein 12er. Ja. Ich habe es im Griff. Obwohl, ich könnte jetzt eigentlich auch probieren, man die Kurbelwelle jetzt, Antriebswelle jetzt rein tun. Sollte eigentlich auch heben. Aber nein. Aber doch. Doch. We're all... Oh, fuck. We're all in this together. Okay, jetzt können wir unsere freshen 20 Zoll Felgen und Pneu, oder wie auch immer, holen. Pneu. Und sie drauf montieren. Sind die nicht fresh? Einen Moment schnell, ich muss schon wieder den Stream aktualisieren. Okay, die eine Seite ist gemacht, guys. Dann machen wir jetzt die zweite Seite. Oh, ich bin thirsty. Jetzt gehen wir noch ein bisschen trinken. Super feines Leitungswasser. Ich bin komisch. Ja, für die, die es noch nicht gemerkt haben, ich bin komisch. Okay, dann nehmen wir dieses mit und stellen es hier rein auf den Boden. Dann nehmen wir diese mit und Scheißflüge, heb deine Flügefresse. Dann stellen wir das hier. Ich brauche einen Sender. Okay. Ich schwöre, wenn das so fängt zu regnen, gell? Okay, da ist alles angezogen. Das sind 10er. Nope, das sind 9er. So unnötig, wegen einer Größe. Also genau, wie ich vielleicht noch nicht erwähnt habe, wenn wir dann das Auto fertig haben, dann tun wir MFK, Deutschland ist der TÜV, und dann das Auto vorführen lassen, weil es braucht eine Nummer, dann bekommen wir eine Nummer, weil das Auto braucht eine Nummer, um an der Rallye mitmachen dürfen, ne, daran teilhaben gewesen. Und ja. Dann holen wir so geile Rennschalen, Sitz. Dann holen wir noch so geile Felgen und geiles Rallye-Fahrwerk und was noch? Alles sehr viel geiles Zeug, kann ich ja euch noch einmal zeigen. Früher, wenn es geregnet hat, habe ich gedacht, Gott ist traurig und brüllt. Hat euch nicht interessiert, ich weiß, aber ich habe es euch trotzdem erzählt. Ja. Ich möchte unbedingt können ETS streamen, aber das geht einfach nicht. ETS habe ich einfach noch nicht stand gebracht. Aber das schaffe ich auch noch. Und dann können wir so, wenn ich mal ein paar Abonnenten habe, die ETS haben, können wir so zusammen im Multiplayer fahren. Wäre so meine Idee gewesen, was hure geil ist. Okay, vorne ist das Auto schon mal, also Aufhang, fahrwerktechnisch fertig. Oh, ich bin gestresst, also mein Charakter ist gestresst. Rear right, ich brauche Rear left, oder? Ja. Weißt du, Englisch ist immer noch so ein bisschen schwierig, ja. We're all in this together. Kann ich mal... Kann ich bitte einen kleineren haben? Okay, das sind komisch. Mal Dickfell. Was redest du mir einfach rein? Miststück. Okay, dann müssen wir jetzt Federn, die Feder einbauen. Jetzt der Stoßdämpfer. Satan! Oh, hör auf, Kollege. Oh fuck, ich habe keine Cheat Engine. Weil ich glaube, ich muss mir Geld cheaten. Ah, wieso können wir nicht weiterbauen im Auto, weil ich habe ein bisschen zu viel eingekauft. Mal schauen, wie ich das jetzt mache. Ich vergesse irgendwie immer, dass ich reden muss in so Streams. Weil ich bin eigentlich voll ein ruhiger Gamer. Ich habe immer so mein Maul. Satan! Mich hörst du gerne nicht. Ausser wenn ich hässig bin. Dann fluche ich, aber das mache ich eh immer, von dem her. Als ob so kleine Schrauben. We're all in this together. Jetzt brauche ich einen 12er. No mitä helvettiä? Heb deine Fresse, yeah. Also eben, sollte ich das nachher noch schaffen, von wegen, wie heisst's, von wegen E-Test 2 und so, dann gibt's heute noch einen E-Test 2 Stream. Aber so wahrscheinlich heute im Singleplayer und dann irgendwann noch im Multiplayer mit euch. Jetzt tun, ich würde sagen, jetzt für heute tun wir einfach noch das Fahrwerk fertig machen. Voi vittu ja vittu! Mauro, du bist immer noch drin. Obwohl, ich könnte noch runter ins Dorf fahren. Obwohl, ich habe kein Geld. Scheiße, was mache ich jetzt? Wo ist Cheat Engine? Cheat Engine. Down. Voi vittujen kevät! Halt dein Schnauz! Ich wette, hure viel werden mich jetzt haten. Du cheatest. Ja, akzeptier's, Bitch. Ich kann ja sonst nicht anderes machen, sonst können wir nicht weiterspielen. Also shut the fuck up. Zu. Ich bin hobbylos und ich han Money. Voi vittu! Und jetzt? Willst du mir damit irgendetwas sagen, irgendetwas mitteilen, Mauro? Was willst du uns mitteilen? Okay, jetzt. So, jetzt tun wir das Auto fertig weiterbauen. Was? Wir tun das Auto weiter fertig bauen, ja. Vittu! Also, ich sehe ja gerade, dass 4 Leute online sind, im Sinne von 4 Leute schauen mir zu. Von diesen 4 Leuten schreiben bitte alle in den Chat, ob irgendjemand von euch ETS 2 hat. So, just asking, so. Just asking habe ich gerade meinen Livestream beendet. Ich hoffe es nicht. Jetzt fange ich an zu brüllen. Ei saatana! Als ob du's hast, Mauro. Oh mein Gott, schau Mauro, wenn du mich gerade verarschst, dann hör damit auf, weil es ist nicht lustig, es ist einfach nichts, okay? Und ich habe ja nicht gesagt, dass ich mit dir spielen werde, also... Okay. Vittujen vittu. So, Entschuldigung, ich bin grad sehr ruhig gsi. Oh, genau. Okay. Jetzt. Voi vittujen vittu. Oh, Boy, kannst du einfach dein Maul heben? Wir haben es jetzt dann grad geschafft. Also, wenn es euch so Wunder nimmt, habe ich so wollen euch mitteilen, dass wir es grad geschafft haben. Okay, ich warte einfach. Voi vittujen vittu. Ey, heb deine Fresse. Yeah. Okay, unten dran ist es, glaub ich, der gsi. Der ist es gsi. Genau. Oben dran ist ein 12er. Das weiß ich. Oh, die Elektrik muss ich ja auch noch machen. Es wird immer komplexer, um das Auto zusammenzubauen. Also ich meine, es wird immer schwieriger. Wir bringen immer mehr geilere Updates raus und oh mein Gott. Wie vittu. Shut the fuck up. Auf jeden Fall ETS, ja klar, Alessio. Auf jeden Fall, Leute, ETS ist ein richtig geiles Game, kann ich euch nur empfehlen. Die Grafik ist geil. Das vom Spieltechnischen her, Story und so, es kann langweilig werden und wirken auf gewisse, aber ein sehr lohnendes, empfehlenswertes Spiel. Weil Grafik und Lastwagen und Fahren, es ist mega realistisch. Satan! Kauft euch über meinen Partnerlink. Nein, Spaß. Natürlich, mache ich. Gott, hör auf. Nur weil ich besser bin als du. Okay, Leute, wir haben schon viel geschafft. Jetzt tun wir noch den Tank. Dort tun wir, es laggt ab und zu und ich habe keine Ahnung warum. Okay, meine Grafikkarte ist recht warm. Vittu! Darum, ich würde sagen, wir montieren jetzt noch... Oh. What the fuck? Warten schnell. Stop. Ich würde sagen, wir montieren jetzt noch den Tank. Dann gehen wir ins Dorf, gehen das Zeug zahlen und das Zeug holen, das ich noch brauche. Dann mache ich mal eine Pause. Voi vittujen kevät! Also, wie ich gesagt habe, ich mache jetzt das fertig. Dann tue ich schnell Pause machen. Mal schauen, vielleicht tue ich jetzt auch einfach nur fertig machen und fahre nicht in die Stadt. Kommt ganz drauf an. Jumalauta! Ja. Aber ich würde sagen, ich höre jetzt auf, wenn ich das Auto fertig habe, da, im Sinne von den Tank dran geschraubt habe. Weil dann muss ich nicht cheaten, weil wir können dann das nächste Mal Jobs machen. Und dann müssen wir nicht cheaten und das ist ja geil und... So! Leute, wir sind heute sehr weit gekommen. Ich bin sehr stolz auf uns. Ja. Also ich würde sagen, ich mache jetzt mal eine Pause. Und weil mein Blut in meiner Hand läuft nicht mehr so gut durch. Und dann machen wir mal eine Pause und vielleicht gibt es heute Abend noch mal einen Stream, vielleicht nicht. Vielleicht gibt es einen ETH-Stream, wenn ich es schaffe. Das wäre auch noch chillig, so auf den Abend ein bisschen eine Runde fahren. Oder ja, irgendwas anders. Ich gehe jetzt zum Speichern. Ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns irgendwann. Vielleicht heute, vielleicht nicht. Aber irgendwann wieder in einem Stream von mir. Ja. Ja, keine Ahnung. Ich habe keine Verabschiedung, von dem her ich sage einfach Tschüss. Und bis nächstes Mal vielleicht. Tschüss.